Hallo und herzlich willkommen zu einer Review von einer weiteren riesigen Disney-Produktion. Heute geht es um den Remake vom Filmklassiker The Lion King. Ob der Remake mit dem Klassiker abholen kann und ob diese Produktion überhaupt ein Mehrwert ist für die allbekannte Geschichte, das sieht alles hier bei Filmlaved. Anderem haben wir das hier bei Filmlaved eine Story, die eigentlich jeder kennen müsst. Ihr wisst schon, der Film hat Leben an den Hyänen, an der super ikonischen Intro, der... Okay, also für alle guten Day, die wirklich noch immer nicht wissen, wo wir schwätzen. Deren aus Afrika versammeln sich, für bei der Geburt vom zukünftigen Leben-König Simba dabei zu sein. Als Jung von Mufasa soll hin auch irgendwann um Thron sitzen. Das soll dem Simba allerdings verweigert gehen, weil der Mufasa, sein Bruder Scar, sich auf hannerhaltig erderweisen Thron unegend. Doch auf sin lebt er nach kleinen Simba fort und trifft auf der Menschen Timon und auf Wärze Schwein Pumba. Und aber lo lebt der Simba zusammen mit den zwei am absoluten Paradies an ohne Sorgen. Ob der Simba da lo den Rest von seinem Leben mit den zwei am Paradies verbringt oder ob er sogar seinen Thron zurückfordert. Das gesehen alles am Kino bei The Lion King. Also für uns zu fangen muss ich so, wenn ich die Story vom Remake kritisieren, dann muss ich auch automatisch die Story vom Original kritisieren. Und das werde ich ganz bestimmt nicht machen. Und auch aus genau der Tatsache muss ich die Remake leider kritisieren. Weil die Story ist zu 100% exakt die nämlich wie aus dem Original. Es gibt zum Original so gut wie gar keinen Unterschied. Szenen sind die nämlich und sogar so manche Kameraausstellungen sind exakt die nämlich. Und zum Schluss vom Film denke ich dann einfach nicht mehr nach, naja, also irgendwie hast du das Ganze schon gesehen. Ja, ich weiß, das ist nicht der erste Remake, den Disney lo gemacht hat. Wir haben alle guten denen andere Remakes gaufen diverse Veränderungen gemacht. Basis und Schlüsselszenen sind immer nämlich geblieben, aber so haben sich aber trotzdem immer ein bisschen Spielraum gelos. Mir hier bei Lion King wird man im Drehbuch einfach Copy, Paste. Und das ist für so ein riesig Mark einfach nicht mehr enttäuschend. Zum Cast gibt es allerdings nicht viel auszusetzen. Natürlich gibt der Mufasa vom James Earl Jones geschwärzt, an den Donald Glover schwätzte Simba. Und auch so guten John Oliver ist dabei. Und das sind nur eine Pur von der wirklich perfekten Besetzung. Aber was in dem Film nun definitiv muss losen, ist, dass er phänomenal ausgesagt. Teilweise konnte ich einfach nicht fassen, dass das wirklich gerade alles Animationen sind. Also du musst ja wirklich so, und viel besser geht das Dojo bald nicht. Und auch aus komischerweise genau das ein weiteres Problem vom Film. Weil am Original waren die ganzen Charakterüberzeichnungen wichtig, für das ich mit den Charakteren identifizieren konnte. Und wenn ihr dann die bald perfekt realistische Umsetzung gesagt, stehen sie sich ein bisschen drin, wenn ihr die Däre schwätzen und auch so handeln gesagt. Ich war immer hin und her gerast, ist das ein Disney-Film oder ein Doku von National Geographic? Ich meine, als Fazit kann ich sagen, dem Film fehlt es für und allem und Charme. Und das ist aber etwas, was ein Disney-Film unbedingt mitbringen müsste. Ich wollte den Film wirklich gerne, und mir trotz all derer Tatsachen wird der Film mir die Menschen schwer gemacht. Aber wenn ich ehrlich mit mir bin, da ging ich so, wenn ich den Film nach ein paar gucken, da ging ich eigentlich immer im Zurück auf das Original gehen. Wie gesagt, bei ihr aus, wird erst der Remake vom Lion King gefallen, aber was denkt ihr überhaupt über die ganzen Disney-Remakes? Erzählt mir da in den Kommentaren. Und zum Schluss will ich dann noch dazu aufrufen, wenn euch das Format Filmlaved gefällt, dann lasst doch gerne ein Like da. Und auch wenn ihr dieses Video gängt teilen, das ging mir immens helfen. Und in dem Sinne verabschiede ich mich und wünsche euch noch ganz viel Spaß am Kino mit The Lion King. Run away, Simba. And never return. Take your place in the circle of life.